Wir können das stundenlang so machen. So, wir haben ein paar Weihnachtstipps für euch. Ja. Einfach Sachen, die uns Spaß machen und die wir euch gerne empfehlen würden. Ja. Ich meine, Simon hat das Rollenspiel schon übernommen, weil da können wir nicht so viel dazu sagen. Da können wir eigentlich gar nichts dazu sagen. Jede Menge zu sagen über andere Bücher, oder? Aber wir müssen jetzt auch was vorstellen, nicht, dass wir nur dauernd was sagen und gar nichts sagen. Also wir wollen auch was zeigen. Genau, wir wollen was zeigen. Also, ein meiner Haupttipps, ne, oh ja, ist meiner auch. History of Science Fiction. Ich glaube, das ist jetzt spiegelverkehrt, weil ich sehe, aber ich glaube, das wird richtig dargestellt. Das ist nachher richtig, das haben wir schon mal getestet. Ja, und zwar ist es ein Comic, deswegen mal bitte reingucken hier. Es ist von Franzosen gemacht, also es ist Franco-Dings, ne, viel. Und das macht das Ganze so ein Kick anders als die ganzen angloamerikanischen Sachen, die wir kennen. Hardy Kettlitz, der Memoranda macht und schon ein Connoisseur, wenn wir jetzt schon beim Französischen bleiben, der Science-Fiction-Szene ist, hat gesagt, alles richtig. Also das ist Prädikat. Ja, würden wir beide unterschreiben, Geschichte der Science-Fiction als Comic vom Splitter Verlag. Boom. Und jetzt geht's in die Fantasy, zu den Drachen. Mit Drachen kennen wir uns ja aus, da haben wir ja eigentlich fast jeden Tag zu tun damit, ne? Vor allem sind sie sehr groß und das spiegelt sich, würde ich sagen, auch in diesem Buch wieder. Das ist ein Riesenbuch, wenn man das mal hier so... genau. Und es hat eben auch ganz tolle Bilder. Also wie einige Bücher, die wir jetzt gleich vorstellen werden, was zum Lesen und zum Angucken. Und ne, Drachen, Drachen, wichtig. Es ist nicht irgendwie so nebensächliche Dinge, Drachen. Guck mal, das ist genial. Das wechselt sich immer ab. Jetzt gehen wir nämlich wieder ins Weltall. Willst du mal das deutsche sehr gerne, Exemplar von Galaxien halten? Ja. Die deutschen Galaxien bitte einmal hochhalten. Sehen beide toll aus und haben eben auch wiederum beide so ganz tolle Fakten und Bilder drin. Wo sind denn die Bilder? Also hier wird es jetzt eher schematisch wissenschaftlich. Oh, aber auch anschaulich. Das ist natürlich die Hubble-Teleskope super schönes Ding, um ein bisschen rumzublättern, zu lernen, zu verstehen und to boldly go where no one has gone before. Und das ist auch, also ich hätte mich selbst als Kind, hätte ich mich darüber schon gefreut. Da versteht man dann nicht alles, aber wie hätte ich mich, als Einstieg ins Weltraumthema wie hätte ich mich gefreut. Wie hätte ich mich gefreut. Aber es war nicht. Es hätte nicht sollen sein. Das ist was Ähnliches. Nicht ganz so toll, aber so ähnlich toll. Ich glaube, lang kann ich das nicht mehr machen. Diese Bommel knallt dauernd gegen meine Nase. Das liegt aber nicht an den Bommel, sondern an deinem Gesicht, weil du wahrscheinlich so komische Bewegungen damit gemacht hast. Ja. Oh, jetzt wird so ein bisschen nostalgisch, oder? Hier, ja, das ist ja eigentlich die Easy-Variante von dem Science-Fiction-Geschichte. Ne? Also fantastische Welten, alles rundum mit ganz vielen und halt mehr Bildern. auf den Film. Nicht nur Film. Spiele, Filme, ja. Also alles, so Hintergrundwissen, einfach so Details, Nerd-Facts, was ihr von Ost bis hin zu... Wow, was haben wir denn hier alles? Wow, auch sowas habe ich ja gesammelt ohne Ende. Ich habe zu Hause Bücher über Herr der Ringe natürlich. Hast du? Ja. Die hast du mir noch nie gezeigt. Das traue ich mich nicht. Dune, das 5. Element. Gut, ich glaube, wir müssen ein bisschen schneller werden, sonst wird es wieder wir müssen auch schneller werden. Die Prachtbände sind jetzt auch vorbei. Jetzt haben wir Ausmal Vorstellungen noch. Oh nein, die sind noch die ich noch zeigen wollte. Doch Ausmalsachen. Ausmal, Star Wars. Ausmalbuch. Auch sehr genial. Guckt euch mal dieses kleine Gefritzel an. Da kann man ausmalen, während man an den Feiertagen mit Freunden und Freundinnen telefoniert. Und das wird nachher ein Gesicht. Man sieht es hier schon. Hier sind die Augen. Ich sehe nichts. Da ist der Mund. Ich sehe nichts. Ja, weil es noch nicht angemalt ist. Aber ihr macht doch auch alle immer diese Kritzelzeichnungen, während ihr mit Leuten telefoniert. Und ihr habt eigentlich, nein, echt. Und da habt ihr dann am Ende auch ein Ergebnis. Ne? Wie geil ist das denn? Es ist total grandios. Am Ende habt ihr ein schönes, ausgemaltes Bild, das man aufhängen kann oder Oma schenken. Toll. Großartig. Genau. Nicht nur Star Wars. Oh, Afrofuturismus. Genau. Afrofuturismus. Auch ein super geiles Ausmalbuch. Das ist jetzt nicht so Malen nach Zahlen, sondern mehr, denkt euch die Farben selber aus und die Formen sind vorgegeben. Yes. Großartiges Büchlein. Und vor allem exklusiv, ne? Elefant mit Tentakeln. Kriegt ihr nicht überall. Ich glaube, wir sind einer der wenigen Shops, die das tatsächlich live... Ja, habe ich auch noch nie irgendwo gesehen. Das war ja, gleich zwei Bände. Verschiedene. Yes. So. Dann können wir jetzt doch noch kurz hier, das Pilzbuch finde ich ja so Pilz. toll. Das ist wiederum so ein ganz großes hier.
mit eben einfach Schaut geilen euch Bildern die drin. Dimensionen Müsst ihr euch jetzt an. nicht so lang angucken, aber hier sind einfach ein paar tolle, Rhizome. ganz toll, ja, Myzele, ein paar ganz tolle Illustrationen drin. Wahnsinn. Also nicht Drachen, sondern Pilze. Museum zum Mitnehmen. Pilzdrachen. Dann, ich glaube, da haben wir beide lustigerweise die gleiche Reaktion gehabt, als wir das Buch gesehen haben. Ist so, ja, okay. Ach nee, krass, was ist das denn? Ja. Oh, und was ist denn da noch alles drin? Ja. Das sind nämlich die ganzen, wenn man so will, Origin-Stories von Fantasy-Abenteuern drin, die wir sehr gut kennen. Don Quixote, wie man richtig sagen würde. Frankenstein. Die Zeitmaschine. Kenne ich nicht. George Orwell. Oh, du hast den Bommel Kannst du bitte reingeklemmt. deinen Bommel aus meinem Buch nehmen? Sorry. Erze. Die Brautprinzessin. Au. Ja, jedenfalls, da ist wirklich, glaube ich, von A bis Y alles drin, die Scheibenwelt, was man halt so an Fantasy Sandman. Ja, Mr. wie gesagt, auf jeder Seite denkt man so, Sandman, oh, krass. Bring me a dream. Nein, der andere, Ach so. aber schon, ja. Shit. Ich mache immer alles falsch. Oh, und meine das hier, Nase. das verschenke ich jetzt auch selber zu Weihnachten. Das ist ein Buch, ich vermute, dass da die Aquarellzeichnungen zuerst da waren, die Aquarellgemälde. Und danach hat die Autorin so kleine Geschichten dazu geschrieben, die so ein bisschen traumhaft anmuten. Das ist ganz, ganz toll. Ja. Sag den Titel nochmal. Moment. Ich muss mal ein gutes Beispiel finden, weil das sind einfach... das mit den Wölfen habe ich dir doch damals gezeigt, wo die so ganz ineinander verschlungen schlafen. Wunderschönes Bild. Jetzt kriege ich die Melodie auch nicht aus dem Kopf. Aber hast du dir selber eingebrockt? Hier ist das tolle Bild mit den schlafenden Oh, ja, Wölfen und der Schlafwölfe. lesenden Frau, finde ich ganz, ganz, ganz irre. Und das Buch heißt Die Winterkönigin und andere Träume. Juhu. Hm. Oh, dann das hier, da will ich noch mal kurz das Cover reinhalten, weil das auch einfach so ein schönes Cover ist, nicht wahr? Da steht jetzt Lovecraft, das Werk Teil 2. Man kann das aber auch... Cthulhu. Ich weiß nicht, ob da Cthulhu-Geschichten drin sind, aber man kann das auch als nicht Teil 2 lesen, weil das sind einfach Lovecraft-Geschichten. Er hat ja ganz viele Kurzgeschichten geschrieben und dieser Band heißt, glaube ich, Jenseits von Arkham. Das sind also einfach nur Geschichten, die nicht in der Stadt Arkham spielen. Und da sind ein paar echte Lieblingsgeschichten von mir drin. Die Musik des Erich Zann ist da drin. Und auch illustriert. Und Pigments alles. Modell ist da auch drin. Ja, und Annotated heißt eben, dass man so ein bisschen Zusatzinfos bekommt und ganz, ganz viele Fotos. Ja. Das war das. Dann haben wir hier nur so ein paar, weil man es halt auch gut verschenken kann, Sachen, die einfach Und das ist dick. geil Guckt euch mal das an. aussehen Das und ist richtig ein Material bringen. Ein Neil Gaiman Reader. Und dann, das fand ich auch irre, als das ankam, dachte ich mir, hä, was ist das denn? Man ahnt Tolkien, aber was ist es denn? Boom. Das ist der Herr der Ringe 1 bis 3. Und Auch guckt in euch den einer Schnitt an. Guckt euch den Schnitt an. genialen... Fett, oder? Ja, wow. Herr der Ringe 1 bis 3. Das will doch, also auf Englisch in dem Fall. Gibt's aber auch auf Deutsch. Oh, und diesen schönen Schuber. Will man doch eigentlich sofort nochmal lesen, oder? Auch wenn man es schon halb auswendig kann. Sind wir durch? Dann können wir vielleicht kurz zum Turm hier rüberkommen, weil es gibt ganz viele Turm. Boxsets. Hier Expanse vielleicht, da kommt ja jetzt bald eine neue Staffel auf Amazon Prime, glaube ich. glaub, Genau. Die letzte Und hier finale ist Staffel. eben Teil 1 bis 3 in Buchform. Teil, Jamison, Broken Earth. übrigens Teil 9 hier, ist jetzt auch rausgekommen. ich habe ja gerade Abercrombie den neuen fertig gelesen und deswegen, Box. falls ihr Abercrombie noch nicht kennt, Joe Abercrombie, dann lesen oder verschenken. The First Law Trilogy. Nochmal Neil Gaiman, die Illustrierten. Nee, das ist Chronicles of Narnia. Sieht aber fast aus wie die. Es geht Neil so Gaiman schnell hier. Box. Genau. Und last but not least auch eine neue Serienphänomenserscheinung. Diesmal ist auch Amazon. Auch Amazon Prime macht Wheel of Time von Robert Jordan. Aber es sollte man natürlich auch gelesen haben. Allerdings, Nicht nur angucken. das ist wie mit dem verschenken, Wüstenländern. wenn man's schon Lesen, lesen, nicht nur gucken, lesen. Ja. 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 Ich glaube, sind wir durch. Ja, wir sind durch. War's das? Sowas von durch. Wir wünschen euch schon mal vorneweg schöne Weihnachten, guten Rutsch und gute Adventszeit erstmal. Genau. Und Bommel locker hängen lassen, ne? Und Locker baumeln lassen. Locken. Oh, wo ist er hin? Jetzt, locker ja. baumeln lassen und bis bald im Otherland. Ja, bis bald. Tschüss.